Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Ist jetzt Fünfter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Hat seinen Frontspoiler verloren. Alan Jones. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. 20 Runden gibt's noch zu fahren. Führung übernommen. Ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Ist jetzt Vierter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Ferrari. Steht an der Box bereit. gibt es noch zu fahren. Alfa Romeo steht an der Box bereit. steht an der Box bereit. Steht an der Box bereit. Fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Hotel Alba Rico. Hat das Rennen gewonnen.